Ja, einen wunderschönen Sonntag, meine Lieben, 22. Oktober. Update Gartenarbeit. Gestern war der Hausmeister da. Also gestern war der Hausmeister da, hat die Hecken geschnitten. Perfekt, super schön. Und heut machen wir selber noch den anderen Feinschliff. Wir schneiden die restlichen Stauden noch und dann ist der Garten eigentlich soweit winterfest und top. Also der Hausmeister war uns eine sehr große Hilfe. Ich steig mit meiner Hüften dann nimmer so gern auf die Leiter auf. Und das war auch der Grund, warum wir uns diesmal gesagt haben, die lassen wir uns schneiden. Also, ja, aber so schaut's jetzt schon wieder einigermaßen ordentlich alles aus. Ja. Ja, mit diesem Sinne wünsche ich einen wunderschönen Sonntag und eine neue arbeitsreiche Woche. Helmut Kernke, Filmschmiede. Servus, macht's es gut, meine Lieben. Prost, heut gibt's Edelstoff. Also, habe die Ehre. Ah, super. Gestern war der Hausmeister da und hat die Hecken geschnitten. Und sie schauen mega geil aus. Also hat er wirklich super geschnitten. Ja. Da hätten wir selber ganz schön Arbeit gehabt. Ja. Also wirklich top geschnitten, ne? Also er hat wirklich fein geschnitten. Bis runter, einwandfrei. Ja. Auch da drin. Und hat sogar den Apfelbaum richtig geschnitten. Also, ja, so viel zum Gartenarbeit. Also Hecke haben wir schneiden lassen und das andere hab ich mir selber geschnitten. So, jetzt kommt der noch dran. Dann der Hibiskus kommt noch dran. Und dann der normale Frühlingsflieder, sag ich ja dabei. Und ganz zum Schluss kommt der Sommerflieder. Dann sind wir eigentlich soweit fertig. Gut, das war's schon wieder. Also habe die Ehre. Servus.